Jetzt wart emal. Wenn ich koch, kannst prahlen. Das machen wir. Und der Mike hat zum ersten Mal einen Kasper gebürstet. Nackt baden. Nein. Wir schmusen rum. Okay. Was ist kaputt? Der Fernseher. Liegt das? Gott sei Dank. Aber der Bernhard ist da. Liegt das? Der kann das. Oh. Sie verzweifelt an der Kloschüssel. Oh, wie romantisch, eh? Flirten am Scheißhaus. Wer tut das nicht? Und weil wir schon am Scheißhaus sind, mach ich da gleich mal ein Kompliment. Was, der Hubertus? Der muss schon wieder fort. Mina Dakoni. Ashlo. Oba Nunan. Pass mal auf. Kurz umarmen und dann gehn wir uffi. Schlafen, nein, nix schlafen. Entspannen. Bumm. Jetzt müssen entspannen. Sag mal, wie schaut's denn aus mit der Skulptur? Noch nicht mal angefangen. Wo ist die Carla? Die steht in der Küche. Ja, pass auf, sie kocht einmal. Und zwar macht die jetzt frittiertes Sandwich mit Erdnussbutter und Banane. Wow. Für den systematischen Brechreiz. Ja, da ist sie, seht das. Sie braucht doppelt so lang. Oh Baby, wie schaut's denn aus? Jawohl, seht das. Zircon. Kann ich der noch ein Kind anhängen? Nicht, oder? Weil ihr Ziel war einmal, fünf Kinder zu kriegen. Jetzt hat sie erst eins. Aber auf jeden Fall fliegen die Fetzen, seht das. Wer hupt da? Was? Wer ist denn das? Zur Arbeit fahren. Der ist doch schon fort. Hey, hey, schön. Loben. Gleich nochmal. Wir müssen ein bisschen was nachholen. Baby, bleib da. Im hohen Alter kann man zweimal. Das geht schon. Geht nicht zur Arbeit. Was tut der? Der Cyborg, oder besser gesagt der Androide, schwänzt die Arbeit. Das macht sie gut. Macht auf jeden Fall einen guten Eindruck. Oh Gott, schön. Den ganzen Tag schon geschwänzt. Alter, aber gleich. Und wenn's grad eine Stunde ist. Ja, schau dir mal, Mikey an. Der hat schon wieder zugenommen. Hey, was hält der Mikey für verführerisch? Das ist ein Kleinbaby. Oide, geh her da. Ja, so, wer spinnt da? Fräulein Carla. Die Möchtegern-Poetin. Baby. Jetzt is leider net geschlofe, gesagt, weil sie scheinbar Kaffee getrunken hat. Sehr schlecht. Attraktive Gesellschaft. Oh. Sie steht auf den Bernhard. Komm her, du Kumpel. Derfst mich gleich mal massieren. Zal Abba Nawu, Nawiz, Funips, Dunor. Wie schaut denn eigentlich aus, wenn wir die Carla in einen Kochkurs schicken, ha? Ich möcht nämlich die Fähigkeit perfektionieren. Level 7. Ein Kochkurs. Wo wird denn der angeboten? Im Restaurant, jawohl. Da fahren wir gleich mal um. Nach der Massage. Die Uschi, ja, gibt's ja noch. Ach so, die is in der Schul. Ja, wie lang denn noch? Ah, da is, Gottes Willen, eine Außenseiterin. Ja gut. Die wird schon irgendwann heimkommen, oder? Tät ich sagen. Wart einmal. Jenny Baby. Sie macht ja diese Skulptur aus Eis. Und zwar von Mikey. Ach, muss der dabei sein? Was hat er? Er meckert. Über was denn? Alter, geh mer da. 360 verdient. Wer? Beförderung. Der Hubertus ist jetzt Verkaufsaktionen-Organisator. Telefon. Die Madison von Watson. Nein. Kajanga. Oh, ja, ja. Kazawa. Ich befürchte, da haben wir zu wenig Platz, ha? Ja, sag das. Haben wir ein Platzproblem. Das heißt, das müssen wir kurz einmal beseitigen. Und zwar damit jetzt, pass auf. Das Bett da stellen und das stellen wir da her. Dann haben wir nämlich links und rechts einen Platz. Sag das. Kurz und schmerzlos. Und jetzt sollte das funktionieren. Ja, pass auf. Was denn das jetzt? Sag das. Er muss sich nämlich daneben hinstellen. Er muss posen. Lorcus. Hör mal. Ich hoff, sie schnitzt jetzt nicht die Pose aus. Was tut der? Ich möchte seine Schüler näher kennenlernen. Oh. Geh nochmal so. Kommt der Gerdo daher. Möchten der doch schlafen. Wenn er das kann bei dem Lärm, bitte. Hab ich nix dagegen. Okay, wer is denn sonst noch daheim? Ja, schön. Der Bernhard, der quatscht den Hubertus wohl. Ja, was is denn das da? Die Gretel sauft aus der Kloschüssel außer. Gottes Willen. Ich hoff einmal, da waren keine Hinterlassenschaften mehr drin. Was tut der? Lesen. Na, sie liest. Die Uschi. Raus aus der Mittelmäßigkeit. Ach so, das war die Sachbücher. Und der Hubertus is fertig, oder? Das heißt, er geht duschen. Die Kunstgalerie besuchen. Muss das sein? Er is doch ein Sportler. Der hat keinen Sinn für Kunst. Oh, die Jenny is schon fertig. Aber schnell gegangen. Oh Gott, schön, genau in der Pose. Ja, ich werd narrisch. Ja, wart einmal. Was passiert denn, wenn ich dieses Ding nemm, ha? Zeig das. Steht aus. Und zwar stellen wir die. Wo steht die hier? Da her, seht das. Zum Abschrecken. Vielleicht bleiben dann die ganzen Paparazzis fern. Ja, was is denn das da? Wart einmal. Marty Keaton. Möcht mit der Carla plaudern. Ach so, der Ehebrecher. Nein. Jetzt geht der Mike ins Bett. Ja, sag einmal. Wart einmal, Kumpel. Ein bissel kann er noch. Die Kunstgalerie. Muss das sein jetzt? Möcht unbedingt in die Kunstgalerie. Gehn mer. Wenn er meint. Gewinne Bernhard als Freund. Das kannst du vergessen. Kein Schwein möcht den als Freund haben. Was hat die? Schlafen. Bis um 6 in der Früh. Na gut. Genehmigt. Und dann müssen wir wieder üben, gell? Wart einmal, Bett. Als Senior tu ich vom Bett geh lieber aufs Klo geh. Nicht, dass es in die Hose geht. Unterirdische Abenteuer. Oh. Baby, fahr heim. Sonst kommen die Bullen. Ein Telefon. Ja, wo denn? Was? Das kommt aus der Grube. Einfühlsame Biografie. Eine Biografie über Morgana Wolf. Oh. Mach ma. Ja gut. Der Mike is scheinbar irgendwo da unten. Der kommt schon mal wieder. Da is die Uschi auf jeden Fall. Ja, so is die beschissen dran. Baby. Kampf der Köche. Nein. Der Mike is keen Koch, gell? Oh. An Hubertus hat's erwischt. Wo is er denn? Die Bullen, gell? Da waren ma wieder schneller. Ja, mei. Der wollt halt noch e bissel was für die Bildung da, gell? Und war in der Kunstgalerie. Wer lauft noch rum? Der Volker. Ja, wo möchten die? Schau, das is aber, der hie rennt. Ein Verrückter. Ein Vortrag von der Jenny. Ja, die.